Hallo Kinder! Today, I'm going to read you another book about Gerald und Schweinchen. Elefant und Schweinchen. Hallo, ich heiße Gerald. Hallo, ich heiße Schweinchen. So, das Buch heißt Du hast einen Vogel auf dem Kopf. Du means you. So Piggy, it's like Piggy is saying to Gerald, Gerald, du hast einen Vogel auf dem Kopf. Ja, hier ist dein Kopf und hier ist dein Vogel. Ein Vogel ist auf dem Kopf von Gerald. How do you think Gerald feels about that? Not too good. Let's see what happens. So. Oh. Schön. Die zwei Freunde sitzen zusammen. Oh. Was ist das? Ein Vogel kommt. Schweinchen! Habe ich was auf dem Kopf? Ja. Du hast einen Vogel auf dem Kopf. Einen Vogel auf dem Kopf. Ich habe einen Vogel auf dem Kopf? Oh! Habe ich immer noch einen Vogel auf dem Kopf? Nein. Jetzt hast du zwei Vögel auf dem Kopf. 1, 2. Nicht glücklich. Was machen denn zwei Vögel auf meinem Kopf? Oh, die sind verliebt. Ja, Liebe. Die lieben einander. Die sind verliebt. Die Vögel auf meinem Kopf sind verliebt? Die sind ein Liebespaar. Oh. Liebespaar. Woher weißt du, dass die ein Liebespaar sind? How do you know? Sie bauen ein Nest. Ein Nest. Zwei Vögel bauen auf meinem Kopf ein Nest? Warum sollten zwei Vögel auf meinem Kopf ein Nest bauen? Oh. Why? Warum? Ich traue mich gar nicht zu fragen. I'm too afraid to ask. Habe ich ein Ei auf dem Kopf? Das sind die Eier. Ein Ei, nicht das. Das ist ein Auge, ja? Ein Ei auf dem Kopf. Eins, zwei, drei. 1, 2, 3. Du hast 3 Eier auf dem Kopf.
Ich will aber keine 3 Eier auf dem Kopf haben. Oh. Dann habe ich eine gute Nachricht. Good news. Eine gute Nachricht. Oh, sind die Eier weg? Ja, weg? Nicht mehr da? Nein, die Küken schlüpfen. Ja, die Eier machen knack, knack, knack. Die Küken schlüpfen. Schlüpfen auf meinem Kopf, schlüpfen Küken aus den Eiern. Ja, knack, knack, knack. Pieps, pieps, pieps. Da sind die Küken. Oh, sie sind geschlüpft. Oh. Jetzt habe ich 3 Küken auf dem Kopf. Oh. Und 2 Vögel und ein Nest. 3 Küken, 2 Vögel, ein Nest. Ich will aber keine 3 Küken, 2 Vögel und ein Nest auf dem Kopf haben. Wo willst du sie denn haben? Wo? Where? Wo willst du sie denn haben? Woanders. Somewhere else. Anywhere else. Frag sie doch einfach, ob sie woanders hinkommen. Ask them. Fragen, fragen. Ask, fragen. Huh. Okay, ich probiere es mal. Entschuldigung, liebe Vögel. Könntet ihr bitte woanders hin? Ja, could you go somewhere else? Kein Problem. Es hat geklappt. Tschüss. Jetzt habe ich keine Vögel mehr auf dem Kopf. Keine Vögel. Danke, Schweinchen. Vielen, vielen Dank. Gern geschehen. My pleasure, she says. Gern geschehen. Ende.